Die Oder sich einrieselnde Geröll von dir geäußert zum Geheimnis wird. Zweisam sein, wie Krusel. Trau deine Zunge, dem Tracheen oberhalb des Gletschers, damit die Wildtiere sich früh in der Saison an dich gewöhnen können. Die Baumställe von etwas, wie Samtner, Lieber überzogen. Die Baumställe von etwas. Im Tal, als würde ich sie kennen, Besiedelung, die als Trübung stattzufinden, scheint. Das muss jetzt schleudigst aus den Tastorganen. Die Bellen, die sich viele Höhenmeter aus der Wahrheit fallen lassen, die seien deine Innentracht. Oder die Grillen undurchschimmert von der Stadt. Wie der Harzduft zirrt, wie eine Felswand ihre Tonradiert gegenstellt, der wunderbare Strichcode der Nadel einer Tanne, Fichte, Pinie, Kiefer, Lärchen. So sich im Wachlauf, Neo, Nikotino, Liebe, Sohle, auch vom Raubtier findet, studiere mit verschiedenen Wettern ihrer Welt, den entstehenden Nebel und verübe. Dein Kopf in Schlumpmoräne, Sulzluftkessel, Kletterwattgeschiebe, Dein Kopf in Giftgeärderried, an den reinen, weiten Polyethylene Gärung, Dein Kopf in Ungunstlagenarsch, in Hochwald, wie auch Hochasphalt, Dein Kopf in Malenbewölkung, Duftbruch, Böenschmelze. Dein Kopf in Sichtzerfasern, sich verlieren als angehaltener Frostraum, Roadkill, anhaltendes Geräuschen. Nach den Explosionen Dein Kopf in Sonnendomen, im Auf-dem-Kopf-durch-Schluchten-Gehen, wo die Sphinnen wiederholen. Irgendwann meteorologischer Auszehrungsbeginn, Erholung finden am dafür vorgesehenen Tropfen, Das ist das Quellgebiet, zu dem ich tanze, an dem die Scherpas ziehen, um eben zu verstellen, zu betanken. Geh durch Klang, einen klaren, extrazellulären Raum, und schrei, schrei Zeit, schrei die Zeit mit Wald an. Ich aber bleib, ich bleib begrifflich, ich bleib gegrifflich ungebunden, molekular verfasste Einsamkeit. Verbusche die Orkane, die Kondensstreifen sind schwarz, und überschlage einige Gedankenflügler an ihr Inneres, dass sie auf 23 Arten Tier sind. Nimm Horizont auf, dich, und gib den Raben etwas Kambrium zurück, entwirschte Wuchs, qua der bestoßenen Almen des heuer Heufarben und Plattos. Wie wollten wir verfahren? Flusslauch, Raureif, glühende Schläfe? Ich finde es okay, wenn Dinge irgendwann Gebirge werden, wenn Glaub und Fortbewegung ihre Alphabete ganz an dich verlieren, so dass du sagen kannst, wir haben all die Zeit gedampft dafür, die neu bereitgestellten Brachen abzutupfen. Sode, Fels, Sturz, Schimmer, Abgrundstreuung, draußen schön, vergiss mal nicht, die angenehme Wut entlang von Ablenkpflanzen. Schritt um Schritt das zeitgemäße Leuchten des zentralen Gestirns am Morgen für den Moment wie die sich tief in dir entblößenden Biotope. Ist die Erde wohl? Der Boden? Oder ist Magma in den Dingen, in dem vom Wege abgekommenen Eichhörnchen? Ist Magma in den Neumod Rechten, die den Pass umspülen? in den Abblättern im Herrdorfswinkel? Und den Enzianen solches Magma in den Seilgemeinschaften, die den Rand des vielleicht hohen Ozeans markieren? Wasserabzug ist erforderlich und Teufelskrall in der Silberbäumchen Niederung, Kupferteppich, Holsterwuchs, voll mitwinden Blumen, Mannsschild für die Liebhaber von Tropikultur. Die Rauka am Leckwerk waren die Tier, bittete sich darin deine Sahel in den Zorn ab. Die Wiesen waren gewispert, mädesüß und über viele Jahre sanft verstetigt, ihnen zugefügt ein gleißendes, ein mehrfach haltbar angekreuztes Zwitschern, doch über ihren in Himmel auslaugenden Früchten der Sendemast für alle Gängigen der Fieber. Dort kannst du mir die Flossen abtrainieren, dem Existieren entzogene Wirbelsäugen sichten. Ich habe das Rezept für diesen neuen glacialen Ortsteil ölgetränkt und basisch. Auch er soll in der Störung liegen unter Schnee der Schriftgröße 400, unter sämtlichen Erscheinungsformen seines Kryptorgane, Femtoorganismen oder rückprimatisierten Lebewesen, unter Stroh auch Perlmord, brennend unter deinen Fingernägeln, unter denen, denen du dich von unten nähern sollst, gemäß der Fluchtverordnung, unter einem Schwall, der von dir selbst hervorgehobenen Gelände, unter allen Zeichen, die wir aufgeworfen haben, unter uns, um zu sagen, wir zerlauben uns das nicht, damit du die Schutzgebiete nicht zertriffst, mit dem leisen Wunnen, mit dem sich deine nackten Sohlen in den Treibkies schieben, den Kies aus allem, was sich dort befindet, je befunden hat. Und mit dem Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020